Was bisher geschah Seht nur! Rangers, ihr und euer Planet seid im Untergang geweiht! Jetzt zahlen diese Menschen den Preis für ihren Widerstand! Bewohner der Erde, die Power Rangers sind vernichtet! Ihr dürft eure Verzweiflung noch eine Nacht lang genießen! Morgen bei Sonnenuntergang kommen wir wieder, um euch endgültig zu vernichten! Troy! Jim! Emma! Jack! Noah! Jake! Orion! Wonder? Dane, den! Mega Force! Go go Power Rangers! Super Power Rangers Rangers forever Mega Force All together Run for it Go Force Power Rangers Mega Force Bixley Bixly! Hilfe! Wir stecken im Fahrstuhl-Feld! Hilfe! Kann uns denn niemand hören? Hilfe! Wie kann man das verletzten? Keine Sorge, das haben wir gleich. Nichts Schlimmes passiert. Sie hatten viel Glück. Gut, danke. Bixly! Sie haben ihn gefunden. Geht es ihm gut? Ja, klar. Hier hast du ihn. Danke. Wie ist dein Name? Danny! Und das ist Bixly! Nette Name! Danny! Mom! Er hat Bixly gerettet! Hilfe! Wir sind hier gefangen! Uns kann doch niemand hören! Hallo? Haltet durch! Wir holen euch raus! Nehmt meine Hand! Keine Angst! Ihr seid in Sicherheit! Hilfe! Hilfe, Hilfe! Kann mir bitte jemand helfen? Ich kann nicht! Ich hab Angst! Halt dich hier dran fest! Los, komm! Ja, so! Gut gemacht! Vorsicht! Ich hab dich! Ich hab dich! Emma! Emma! Jake! Jake! Mein Bein! Warte! Emma! Gia! Emma! Gia! Komm! Wir müssen die anderen finden! Wir sind im tod geweiht dieser planet ist verloren ich kann nicht glauben dass die rangers tot sind vielleicht haben sie überlegt wird alles wieder gut werden sind die power rangers wirklich alle tot ich weiß nicht liebling wahrscheinlich sind sie irgendwo da draußen und kämpfen für uns also müssen wir hoffen und an sie glauben Leute was bin ich froh leider haben wir die sorts verloren wie geht es euch schon mal besser aber so weit in ordnung dies ist unsere dunkelste stunde aber ich glaube an euch die mädchen sind da wir reden später ich habe mir sorgen gemacht ich auch In all dem chaos haben die leute nach uns gefragt wo wir sind Sie haben noch hoffnung sie glauben dass die rangers sie retten werden und wie sollen wir das hinkriegen Wir haben alle sorts verloren ohne waffen gegen eine übermacht Die lage scheint hoffnungslos Aber die menschen glauben an uns Gose glaubt an uns und die früheren rangers auch Sonst hätten sie uns nicht ihre power verliehen Und sie glauben deshalb an uns Weil sie genau wissen dass Wir morgen früh da sein werden Wir lassen sie nicht alleine sondern wir kämpfen Und wir werden gewinnen So ist es Ja Ja Was war das? Sehen wir nach Ein schiff der armada Oh Ryan Leute Hey Ich fass es nicht dass du hier bist Oh man Ich muss noch üben mit dem ding zu landen Was machst du hier? Ich habe über funk von der invasion gehört Ihr dachtet doch wohl nicht ich lasse euch das alleine machen Was habt ihr vor? Wir wehren uns Mami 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 Ich hoffe ihr hattet eine angenehme nachtruhe Es war ja eure letzte Denn jetzt werdet ihr zu staub zerschmettert Glaubt ihr immer noch ihr könnt etwas gegen uns ausrichten? Nehmt sie ins Visier Eröffnet das Feuer Was? Da oben Da Siehst du Mami Die Power Rangers Ihr Narren seid ja noch da Aber nicht mehr lange Falsch Dieser Planet gehört uns Und wir ergeben uns nie Schwerer Fehler Ihr da unten Bringt euch in Sicherheit Los Leute Zeit aufzuräumen Macht sie fertig Leute Mit Vergnügen Überraschung Eure Schreckensherrschaft endet jetzt Wo habt ihr diese Stärke her? Die hatten wir schon die ganze Zeit Du hast uns nur geholfen sie zu entdecken Das macht nichts Was soll das heißen? Wirst du gleich sehen Dachtet ihr wirklich ich komme alleine? Meine Geduld ist am Ende und ihr seid es auch gleich Strangers Es bringt nichts wenn wir diesen Typen bekämpfen Wir müssen den Imperator besiegen Aber wie sollen wir an ihn rankommen? Mit einer Zweimann-Kampftruppe Ja Und ich weiß auch schon welches Raumschiff wir nehmen können Worauf warten wir da noch? Auf in den Park Rangers! Eure Freunde sind wohl abgehauen Was? Tja Das hättet ihr was ihr auch tun sollt Da liegst du falsch Wir haben gerade erst angefangen Gut, dass du wieder da bist, Orion Ich wäre auch nirgendwo lieber Noch hält der Schutzschild, aber ich weiß nicht wie lange Schieß dieses Raumschiff ab Sofort Schaffst du es diesmal ohne Bruchlandung? Der Schutzschild wird auf eine Bruchlandung Schon voll bescheidigt Einbringlinge, Einbringlinge Troll, wir kriegen Gesellschaft Wir müssen zur Brücke Was? Jemand ist in das Raumschiff eingedrungen? Was ist hier los? So, Abwechslung sind wir mal der unerwartete Besuch Kurzen Prozess und dann zur Brücke Jetzt beenden wir das Ganze Mach diese Einbringlinge unschädlich Nichts hält mich von der Eroberung dieses Planeten ab Was? Das ist unmöglich Rangers Auf einem Raumschiff Ich hab dir gesagt, ich komme wieder Sollen wir das etwa Angst einjagen? Ihr seid so lächerlich Dass ich euch sogar im Sitzen besiegen kann Das wollen wir doch mal sehen Das ist für meinen Planeten Versteht ihr jetzt, warum ich Imperator bin Und ihr nur unfällige Narren? Seht ihr? Ihr seid gar nichts Super-Mega-Golf Du irrst dich Und was du meinem Planeten angetan hast Wirst du keinem anderen mehr antun Ich tue, was mir gefällt Und nichts gefällt mir besser, als euch zu zerspätten Halt, was machst du da? Du bist doch so stolz auf deine Flotte Nimm deine Finger da weg Ich halte ihn auf Mal sehen, wie viel Wumms in dem Ding steckt Was? Nein! Wie ist das möglich? Schnell, solange er abgelenkt ist Zusammen! Super-Mega-Kanone! Nicht, wenn ich euch zuvor komme Haltet durch! Wir schaffen das! Super-Mega-Schuss! Oh nein! Imperator, vergib mir! Ja! Es ist vorbei, Imperator Deine Flotte ist zerstört Das war ein schwerer Fehler Ja! Unseren Planeten anzugreifen Machen ist Bestimmung Und eure ist es zu unterlegen Und jetzt dürft ihr der Zerstörung Eures Planeten zusehen Auf die Knie! Niemals! Super-Mega-Finalschlag! Nur zu! Ihr bekommt ihn Postwenden zurück! Orion, schieß auf die Konsole! Alles klar! War's? War's? Du wirst mit deinem Raumschiff untergehen Und zwar mit Oder ohne uns! Ah! Nein! Das ist für Andrasia! No! Oh Gott! Ah! Troy! Bringen wir's zu Ende! Ah! Ja! Zeit, dass wir endlich wieder Frieden in die Galaxis bringen! Super-Mega-Explosion! Ah! Ja! Ja! Das ist nicht möglich! Ja! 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 Oh! Troy! All right! I'm fine! Seht mal! Da! Das gibt's doch nicht. Alles in Ordnung? Ihr habt uns echt Angst eingejagt. Wir haben's geschafft. Es ist vorbei. Was? Xbox? Und es sind Tausende! Ach man, noch mehr? Das ist doch nicht möglich. Wie sollen wir eine Armee dieser Größe besiegen? Wir kämpfen noch einmal. Und zwar jetzt. Hey Leute! Seht doch mal da! Was ist da los? Wer sind die? Legendäre Rangers! Das sind die echten! Und da auch, seht ihr? Und da sehe ich Turbo! Unglaublich! Ja! Lost Galaxy! Wild Force! Dino Thunder! Lightspeed Rescue! Mystic Force! Jungle Fury und Ninja Storm! Und Samurai! Alle sind da! Und Samurai! Alle sind da! hope! Schöne Csdorfer! Schöne Csdorfer! Ich wusste es. Ich hab's im Traum gesehen. Hallo, Leute. Tommy! Diesmal kämpft ihr nicht allein. Wir alle werden bei euch sein. Ihr habt euch der Legende mehr als würdig erwiesen. Wir sind stolz auf euch. Danke. Es ist eine Ehre für uns. Wir sind es, die sich geehrt fühlen. Führt uns an. Seid ihr bereit? Zeit zu morphen! Los geht's, Megacross! Bereit, Rangers? Zeit für eine neue Legende! Oh mein Gott! Wahnsinn! Ich hätte nie gedacht, dass wir mal an der Seite der echten, legendären Rangers kämpfen. Also ehrlich, ich fühle mich so aufgeladen, dass ich gar kein Power-Up mehr brauche. Hallo, alter Freund. Schön, wieder da zu sein. Gut gemacht, White Force. Endlich gewinnen wir diesen Kampf. Die fallen um, wie die fliegen. Ich hau noch ein paar mehr um. Erhöht alle eure Power. Benutzt eure Schmerzial-Attacken. Das musst du mir nicht zweimal sagen. Klang in Axt. Jetzt oder nie, Leute. Lasst es uns beenden. Super-Mega-Final-Schlag. Aufladen. Mega-Waffen fusionieren. Mega-Force-Blaster. Bereit. Spetakulärer Triumphschlag. Super-Sperr-Blaster. Das nenne ich legendär. Dafür müssen wir unseren neuen Freunden danken. Kommt! Wir können euch nicht genug danken. Nein, wir danken euch. Die Erde ist wieder sicher. Es war uns eine Ehre, an eurer Seite zu kämpfen. Tja, es ist Zeit für uns zu gehen. Wir sind immer bei euch. Danke. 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 Oh, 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 oh. Es ist vorbei. Ich kann's kaum glauben. Ja. Seht euch das an. Ich hab vergessen, wie blau der Himmel ist. Ohne all die Armada-Schiffe. Unglaublich. Dass ihr zwei den Imperator besiegt habt. Mann, ich dachte, ihr kommt nicht mehr wieder. Um ehrlich zu sein, das dachte ich auch. Und wohin jetzt? Nach Hause. Also echt, kann dieser Tag noch besser werden? Katsche! Hallo! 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 Das war's.